Herzlich willkommen, Freunde, zu einem neuen Video mit einer wunderschönen Mercedes-Benz V-Klasse. Ich weiß, ihr fragt jetzt wahrscheinlich, Marius, warum machst du denn mit einer V-Klasse ein Video? Ich bin heute immer noch bei GAD Motors und es ist natürlich keine ganz gewöhnliche V-Klasse. Sebastian steht auch schon bereit, denn Sebastian. Hallihallo, was hast du da eigentlich in der Hand? Das ist die Insta360 Go, die habe ich euch ja letztes Mal schon gezeigt. Da hatte ich leider einen Teil im falschen Modus aufgenommen. Jetzt bin ich im Pro-Modus unterwegs und hier auch bei perfekter Belichtung haben wir auch richtig gute Bildqualität, trotz dieser Mini-Kamera. Super. Und weißt du, was an einer V-Klasse so besonders ist, Sebastian? Warum ich den Leuten zeigen will? Da hast du ja von dem Maybach-Ebay-Projekt die Felgen geklaut, oder? Ja, das haben wir von dir bekommen, hier zum Ausprobieren an unserer V-Klasse. Fandst du die so schön, oder was, die Felgen? Ja. Ja, ich denke, die passen gut zu dieser V-Klasse. Macht sie doch ein bisschen so hochwertiger, oder? Ja, passt auf jeden Fall zur V-Klasse. Und was ich da noch sehe, das muss ich euch direkt zeigen. Das ist auch der Grund, warum ich hier bin. Nicht wegen den Felgen, sondern hier steht V8 Biturbo 4matic Plus. Was habt ihr da angestellt? Ja, wir haben als erstes mal das Schildchen hingeklebt, weil wir von den meisten Leuten gefragt wurden, was für einen Soundgenerator wir da verbaut haben in unseren Diesel. Ist aber der Soundgenerator mit 8 Zylindern und 2 Turbolader. Ihr könnt uns noch mal was zeigen, weil du hast ja gar kein Diesel. Original ist also ein 250 Diesel. Ganz genau, das war ein 250 Diesel mit 4matic, also mehr Mercedes Allradantrieb. Das heißt, du hast extra ein Allrad genommen, damit du auch richtig Traktion hast? Ganz genau, das war alles schon vorher geplant für diese Aktion. Aber jetzt mal wirklich, bist du auf die Idee gekommen oder wie kommt man auf so eine Idee? Ja, ich bin auf die Idee gekommen mit einem Bekannten, weil wir so eine V-Klasse mal ausgeliehen haben, als wir in Europapark mit unseren Familien gefahren sind. Wir haben ein Auto gebraucht für 7 Personen. Und haben sowas ausgeliehen und waren so begeistert von diesen Fahreigenschaften von dem Auto, aber so enttäuscht von der Leistung, weil das Ding nicht gelaufen ist. Serie? Hat er wie viel? 190 PS. Und jetzt? Machen wir die Augen auf. Ja, jetzt gerade in dieser Straßenvariante. Du meinst die TÜV-Variante, oder? Die TÜV-Variante, ja. 400 PS mehr, das heißt 590 PS haben wir jetzt gerade. Und für die unter euch, die immer noch nicht wissen, was wir reden, V8 Biturbo habt ihr schon gelesen. Hier haben wir den 4 Liter V8 Biturbo Motor. Ich glaube, du hast mir schon verraten, aus der G-Klasse, ne? Das ist eigentlich ein extra konzipierter Motor für diese V-Klasse, der aus verschiedenen Teilen zusammengebaut wurde, aber die Grundbasis ist der Motor aus der G-Klasse, ja. Weil man muss wirklich sagen, ich hätte nie gedacht, guck mal, hier ist nochmal ein Vierzylinder drin. Ich habe dir richtig wie mit dem Schuhlöffel das Ding da reingehauen. Ja, das hat schon gewisse Anpassungsarbeiten gebraucht. Wir haben ja auch nicht den Motor standardmäßig übernehmen können aus irgendeinem Fahrzeug, aus einer SE G-Klasse, sondern wir haben diesen Motor selber für diese V-Klasse konzipiert und haben extra die Teile so gewählt, dass er ohne irgendwelche Karosseriearbeiten hier reinpassen tut. Das heißt also, man kann nicht einfach irgendeinen Mercedes AMG Motor nehmen in dem Fall, sondern ihr habt ja ein paar Teile angepasst oder von quasi baukastentechnisch von anderen Motoren übernommen, um den eben so perfekt hier reinzubekommen. Und Leistung, hast du gerade eben schon gesagt, TÜV-Variante sind wie viel? 585. Und möglich sind? Nach oben offen. Wir bieten die V-Klasse in 2 Leistungsstufen an, also diese 585 und 900. Es wird wahrscheinlich auch eine VIP-Variante irgendwann mal folgen mit 1200 PS. Aber wer ist denn so krank? Gut, ihr habt so viele Kunden, die sind so krank, die über 1000 PS Autos fahren. Klar, wenn ich jetzt ein AMG mit 1300 PS habe, warum will ich dann auch nicht in meiner V-Klasse das gleiche Aggregat? So krank ist es gar nicht. Du wirst nachher mal eine kleine Erfahrung damit machen bei einer Probefahrt. Es funktioniert eigentlich so harmonisch und die V-Klasse verträgt die Leistung so super. Natürlich, man muss hier eine andere Bremsanlage reinmachen und einen anderen Auspuff, aber das Auto fährt ruhig und wie eine wirkliche Business-Limousine, ja, souverän. Apropos Auspuff, kannst du uns gleich mal kurz einen Soundcheck geben? Ja, kann ich machen. Schlüssel? Hast du keinen Schlüssel oder was? Schlüssel. Ja gut, den Schlüssel brauchst du jetzt, um einen Soundcheck zu machen. Ja, da muss ich mir jetzt eine Sekunde geben. Wir sind jetzt rausgedackelt an die V-Klasse und haben natürlich den Schlüssel nicht mitgenommen. Eine Sekunde, ich hole den kurz. Ich sage euch nur eins, Freunde, wir werden gleich auch 100, 200 noch messen gehen bei unserer Probefahrt. Und er meinte zu mir schon so, ja Marius, willst du ein Rennen machen gegen dein Ziel? Ja, klar, also guck mal, ihr müsst euch das mal vorstellen, das ist glaube ich so geil, so eine V-Klasse
mit 585 PS. Ihr müsst euch mal vorstellen, wenn du auf der Autobahn, das gute Ding. wenn du auf der Autobahn mit dem Ding unterwegs bist, die Leute und du Gas gibst, die Leute gucken doch, glaube ich, wie blöd, oder? Da hören sie ein V8 und dann sowas. Ui. Also, ich muss schon sagen, also es kommt wirklich so einem C63-Sound schon echt nah. Ja, aber es wurde alles extra so gehalten, damit wir praktisch stiftkonform sind. Nicht zu laut. Oh. Ja, man muss auch sagen, eine V-Klasse, die darf vom Charakter her jetzt auch nicht so krass laut sein. Aber Ja. habt ihr die selbst gebaut, den Auspuff? Ja. Weil der hört sich echt gut an, so von dem, was ich jetzt höre. Ich fahre jetzt mal einen kleinen Schritt vor, dann kannst du vielleicht mal auch von hinten zeigen. Ach, meint er, das ist ein Auspuff von hinten zeigen, oder was? Will er euch ein bisschen drunter legen? Oh ja. Sieht aber alles. Ich gucke gerade schon drunter, ist es, aber das sieht schon fast wie so ein Mercedes-Serientopf aus. Also wir haben den Topf jetzt hier nicht selber mit dem Hammer und Nagel zusammengenagelt, Hammer und Meißel. sondern ja, die Komponenten natürlich bezogen und dermaßen nach unseren Wünschen wurden die gefertigt. Aber Sebastian, mir brennt es jetzt wirklich. Ich möchte jetzt unbedingt gleich mal damit fahren. Ja, das musst du machen. Ich habe zwar keine Zeit, um dich zu begleiten, aber der Kai wird es übernehmen. Der wird die fahrerische, er ist der bessere Fahrer. Ich kann nur gut labern und habe tolle Ideen. Aber das er entscheidet, wo die Fahrerische, Motoren reinkommen in der V-Klasse, ja? ja, das Fahrerische übernimmt der Kai. Der hat es besser drauf und der zeigt dir, wie das Gerät funktioniert. Gut, ich bin mal gespannt und dann kommt jetzt mal erstmal ein paar schöne Aufnahmen von der 360-Grad-Kamera, von der Insta. Wie heißt du mal? Die Kamera ist aber wirklich der Hammer. Also so ein kleines Ding, ich bin schon auf die Bilder gespannt. Ja, ich bin auch gespannt. Schreibt auf jeden Fall in die Kommentare, was ihr davon haltet. Ihr bekommt jetzt aber gleich noch von der Insta 360-Grad-Kamera noch ein paar schicke Aufnahmen vom Fahrzeug und ein paar Soundaufnahmen vor allem. Also, gönnt euch. So Freunde, das ist der Kai, der Servus. ist gerade gefahren, über die geilen Aufnahmen gemacht haben. Die habe ich hier mit der Insta360 One X2 gedreht, mit der 360-Grad-Kamera. Die packen wir gleich auch wieder ab und dann steige ich gleich mal ein und der Kai lässt mich jetzt mal fahren, weil ich habe gerade eben schon ein bisschen was gespürt. Ich gebe dir mal die Kamera. Ja. Also, da sage ich nur, ihr kennt ja all dieses Waschen mit dem Kombi los. Hier heißt Waschen mit der V-Klasse los, mit dem Transporter los. So Kai, ja. Wie fühlst du dich so das erste Mal zu filmen? Mit der Ja. kleinen Kamera. Ungewohnt, auch auf dem Beifahrersitz. Oh Mann, das ist jetzt irgend so einen fremden YouTuber mal fahren zu lassen. Also, machen wir am besten noch Fenster hoch. Also hier drin wirkt ja, zeig mal kurz den Innenraum am besten, hier wirkt ja alles normal. Das Einzige, was ein bisschen verdächtig ist, natürlich euer GAD-Schlüsselanhänger. Ansonsten ist ja alles ganz normal. Ich würde sagen, ich lege einfach mal einen Gang ein. Ey, du hörst richtig von hinten dieses V8-Bollern. So, auch im Innenraum. Ich glaube, Du kannst gerne mal im Stand ein bisschen Gas geben. lass mal auf neutral Park gehen, ne? Park. Vor allem, halt die mal ein bisschen vor, Hör doch richtig von vorne die Ansauggeräusche. Das ist richtig geil. Obwohl die ja auch ganz alles eigentlich quasi wie Originalfahrt von Luftfilter. Richtig, ne? richtig. Wir haben sogar geschossene Schubumventile verbaut. Also Also das ist kein gewolltes Abblasen. Ne? richtig, Also ist so komisch jetzt. Guck mal, ich bin noch nie zu einem Tuner gefahren, um einen Transporter zu fahren. Das ist irgendwie so komisch. Kai, denkst du, kannst auch gleich nochmal auf den Tacho halten? ja, natürlich, klar. Weil ich immer drauf durchlade. Klar. So. Bisher fährt das Ding ganz normal. Also es könnte auch original sein, bis auf das V8-Geboller da hinten. Ich werde hier das ESP ausschalten. Ja, machen wir das ESP aus. Dann wirst du mehr Leistung haben. Gut. Mit dem Allradsystem ja kein Problem. Stimmt, der hat ja Allrad. Also halten am besten noch ein bisschen näher dran, damit die Leute es wirklich sehen, ja? Ja. Also kann ich einfach Kickdown geben oder wie mache ich das jetzt? Du kannst jetzt hier einmal die Schaltwippe links Also ich betätigen, soll- kannst sogar einen zweiten Gang runter, genau so, und jetzt kannst du einfach Vollgas Einfach geben. Vollgas. Ja, ja. Oh! Waschen mit der V-Klasse los, mit dem Transporter los. Ey, mir läuft schon der Schweiß hier gerade runter. Ey,
Ein paar Sekunden später. Oh, das ist einfach geil. Ohne Witz. Ungewohnt in so einem Auto. Ja. Man muss wirklich sagen, so vor glaub ich, 2 Jahren oder sowas, hat auch der Raphael zu mir gesagt, so, wie geil wäre es denn so, diesen V6 Biturbo oder irgendeinen von diesen neueren Motoren mit so richtig Drehmoment und Leistung in so eine V-Klasse einzubauen. Ja. Und dann habe ich mit Sebastian telefoniert und er meinte, ja, wir haben hier so eine V-Klasse mit einem V8-Umbau. Und ich immer so, ah, geil. Also, ich bin wie gerade eben bei 50, ich schalte nochmal einen zweiten Gang. So, jetzt sind wir im zweiten Gang und jetzt drehen wir mal drauf. Ja genau, hält mir die Kamera so. Das ist so geil. Schaltvorgang und dann und trotzdem fahren wir einen Transporter, so sitzen wir im Transporter und Wir werden gleich noch durch den Tunnel fahren, dann wirst du noch mehr Sound erleben. also ich habe gerade schon vergessen, das ist einfach nur geisteskrank. Wir hatten kurz die Kamera aus, aber ich muss euch ja wieder dazu holen. Einfach so, wir rollen einfach, gehen bis ins Gas, nur Halbgas. Und wir sind im 6. Gang. Ach, wir sind im 6. Gang. Wir sind im 6. Gang und es geht so ab. Okay, jetzt machen wir kurz einen Tunnel und dann messen wir wirklich zu 100, 200. Also, wir kommen im Tunnel, ich gebe noch ein bisschen Gas. Das ist geil, Alter. Okay, wir messen. Also, ich habe jetzt hier hinten mal Platz genommen. Ich muss schon sagen, so eine V-Klasse, das könnte man sich schon geben, ist ordentlich luxuriös. Und der Basti, Kai, was sage ich schon? Der Kai, der gibt jetzt mal richtig Gas. Also Kai, wenn du kannst, dann bin ich auch bereit. 170, 90, 200. Also wir haben 200 schon ganz rasant geknackt. Ich glaube, keine andere V-Klasse auf der Welt schafft das so schnell. Das war eine 10,57. 10,57. Und das in der V-Klasse. Zu zweit mit allen Sitzen. Zu zweit mit allen Sitzen, wie ihr hoffentlich sehen könnt. Und der Tank ist voll. Jetzt bin ich hier wieder bei GAD Motors angekommen. Der Sebastian steht auch schon da. Und ich muss echt sagen, ich hätte nicht gedacht, dass eine V-Klasse so viel Spaß machen kann. Einfach auch zwischendrin immer nur so ein bisschen angaben. So wieder ins Gas reingehen. Das macht echt Bock, auch mit dem Sound und allem. War auch, sag ich mal, Sinn und Zweck der Übung, dass das Ding ein bisschen mehr Spaß macht wie davor, weil die Funktionalität ist ja immer noch gleich geblieben. Aber der Spaßfaktor hat halt bei dem Auto am Anfang ganz gefehlt und mit dem V8 ist er jetzt ein bisschen zurückgekehrt. Ja gut, du kannst jetzt schlecht, glaube ich, einen 4-Zylinder Diesel mit einem V8 vergleichen, was Spaßfaktor angeht. Also ist klar, dass so ein V8 da deutlich überwiegt. Ich bin noch mal extrem gespannt, was ihr davon haltet. Was haltet ihr von dieser Idee, so ein V8 Biturbo in eine V-Klasse reinzuschmeißen? Also ich finde es ultra geil. Ich packe euch auch noch mal einen Link zu der Website von GAD Motors in die Beschreibung und auch Instagram. Ihr habt, glaube ich, auch auf eurem YouTube-Kanal auch noch ein Video, ne, wo so ein komplett so mit Timelapse ist, wie das Ding zusammengebaut wurde. Ich verlinke euch das auch mal, falls euch das interessieren soll. Da seht ihr mal, wie das ganze Ding wirklich entstanden ist, weil ihr habt ja von mir jetzt nur das fertige Produkt präsentiert bekommen. Ich verlinke euch natürlich die Insta360 One X2 und die Go 2 natürlich ganz oben in der Videobeschreibung und auch nochmal ganz oben in den Kommentaren, falls ihr euch für die Kameras interessieren solltet. Wie immer, abonniert den Kanal, falls ihr es noch nicht getan habt. Und dann nochmal danke, dass ihr euch die Zeit genommen habt. Sehr Hat gerne. auf jeden Fall viel Spaß gemacht heute. Und dann nur noch abonnieren und Glocke aktivieren nicht vergessen. Und ciao! Ciao! Ciao, ciao.